Zeit vorbei. Nichts drin. Der Schaum will nicht rausgehen. Deswegen jetzt auch mal so. Die hat doch schon dreimal gespült, ey. Ich hoffe, der Schaum geht da jetzt mal raus. Spült er gleich noch zweimal. Plus dieser Hauptwäsche als jetzt zu Spülgang. Wenn ich Hauptwäsche als Spülgang mit berechne, sind das dann 6 Spülgänge gewesen.
Das klebt bei 600 cool. Geil.
Nein, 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 nein. So, mal auf Pause machen. Oh, diese Dreckspumpe, ne? Oh. Leck mich doch mal. Hat sie davon. Und jetzt pump. Boah, ist das der verteilt. Mega.